So, sant denn da noch mehrer? Einer? Da hinten rennt er rum. Der werd uns jetzt wahrscheinlich gleich auf die Schliche kommen. Ja, wunderbar. Haut ganz gut hin. Gut, ein paar Kugeln haben wir noch. Ach, da hat uns schon wieder einer entdeckt. Du Dreckskerl! Der muss irgendwo da vorn stehen. Dich zerreiße ich in der Luft. Du bist am Ende. Ja, vielleicht so nicht gerade mal mit dem Raketenwerfer. Wie gefällt dir denn das hier? Was denn? Der schreit, aber ich seh keinen. Friss Blei! Verstanden. Du bist erledigt, Mann! Wo ist der hin? Ja, Sir. Was ist denn hier los? Einer weniger. Du bist so gut wie erledigt. Wer noch? Was zur Hölle? Der hat nix gerissen. Der nicht. Aber der da. Aber er flitzt immer noch rum. Ja, er hat sich wacker gehalten. Jetzt ist er allerdings umgefallen. So, ist denn da jetzt alles sicher? Schaut zumindest so aus. Da ein bissel Muni. Ja, das Auto, glaub ich, können wir nimmer benutzen. Gut, das sollte genügen. Oh, das ist aber ein hässlicher Fleck. Also das Auto nehmen wir nicht her, weil's eh schon beschädigt ist. Ja, die Sprengsätze haben wir gefunden. Jetzt werden wir wieder umgehen und werden mal in den Tunneleingang sprengen, damit wir da reinkommen. Dabei können wir mal schauen, sind alle Waffen durchgelot? Ja, schaut so aus. Granaten haben wir auch drin. Ja, also wir haben noch Blendgranaten, Rauchgranaten und jetzt war irgendeine Explosion. Vielleicht war's auch das Auto. Kann auch sein. Okay, da ist keiner mehr. Ich setze die Ladungen. Schnell mal in Deckung. Okay, es geht in den Tempel, oder? Wo ist der Tempel? Ja. Doyle, hören Sie? Ich gehe in den Tempel. Der PDA muss sich in Ihrer Nähe befinden. Ich kann ihn nicht genau lokalisieren, aber Sie müssen nah dran sein. Wir müssen nah dran sein. Gegner seh ich keine. Wer weiß, ob da nicht wieder Trigeni sind. Schnee weggert. Ach, des san die jetzt widder? Was machen denn die do drin? Ja, kenne mer denn des nei lohne? Des war ja nix so hübsch. Des kenne mer bestimmt scheener. So. Hä? Jetzt schon? Un die kemmen von do oben. Leider hammer kane Minen. Mir lossen des gleich mal an. Noch mehr? Nix. Oder? Nö. So, jetzt müssen mer en Weg zum PDA finden. Do is verschüttet. Ich mein, jetzt schon widder was gehört. Ach, okay, ich hör schon widder en Großen. Der is aa noch mit Raketenwerfer. Schau mal, wie er war. Ich glaub, doch nicht so gut. Hier wimmelt es nur so von Trigenen. Ja, allerdings. Ach, der Westen, der Wissenschaftler. Was hat denn der do mit? Ach, die haben doch Biogas eingesetzt. Also kein Biogas, Giftgas. Was is denn? Ach so. Ein Bug. Also ich kämpfe lieber gegen die Unsichtbaren statt gegen die Großen, weil die Großen ja etwas nervig sind. Oh, Muni, das is schön. Aber solang mer die Schrotflinten haben, geht's ja eigentlich. Machst du das? Das gefällt ihm. Gleich nochmal. Kenne mer denn das Giftgas irgendwie beseitigen? Indem mer's kaputt schießen. Was ist das? Meine Lunge brennt wie Feuer. Halten Sie sich von dem Kampfstoff fern. Sie können die Behälter zerstören, aber hüten Sie sich vor den Dämpfen. Ja, das hammer schon mitgekriegt. Schnell die Lage checken, keiner da. Da hammer en Speicherpunkt gekriegt. Oh, oh. Schau bloß, dass du weiterkommst. Au! Ja, so schnell geht's bei den Trigene. Die fackeln doch nicht lang. Da rüsten mer um auf Schrotflinten. Oh boy. Nemme mer erst mal die da. Die auf uns. Sunst noch mehr? Ach du Scheiße. Ich hör noch einen. Ja, stirbt denn der net? Der hat jetzt was gut weggeschluckt. Es wird auf jeden Fall a steiniger Weg da durch. Denn die Herren stecken gut was weg grad. Oh, oh, da sind einige. Wie viel sind denn das noch? Ja, so schnell geht das. Ja, leck mich am Arsch, das sind ja einige da hinten, das waren mehr als fünfe. Wie soll ich denn die alle schaffen? Weil die stecken ja einiges weg grad. Können wir denn da irgendwie rundum schleichen? Ach. Jetzt sind da die anderen wieder. Ja, ich glaub, wir landen gleich wieder freiwillig. Also, jetzt wird's schon richtig kompliziert. Das gibt's gar net. Die treffen ja aus allen Lagen, egal ob hinter Mauer, vor der Mauer oder sonst irgendwo. Die Drecksäcke, die. Noch mehr von denen? Im Moment net. Bin ja gespannt, wo's da hingeht. Was sind denn das für welche? Ja, das glaub ich, schaffen mer aa net. Weil da stecken aa Hunderte hinten. Was denn schon wieder? Ja, wir landen gleich nochmal nei. Hilft nix. Aber wir müssen ja da irgendwie noch lebendig durchkommen.